Sali zusammen, da ist wieder euch MTAR. Heute mit einem Unboxing-Video, mein erstes. Und dafür muss ich zuerst mal ein bisschen Platz machen. Dann nehme ich da zuerst einmal das Päckchen, das ich bestellt habe. Und da zeigt die Oberfläche, lieber nicht, da ist meine Adresse drauf. Ich tue so, glaube ich, zuerst einmal da meine Adresse entfernen. Wenn du zufälligerweise aus Deutschland kommst und fragst, was für eine Sprache ist: Verpiss dich, verdammt, das ist ein schweizerdeutscher Kanal, kann nicht sein, dass du auf das Video klickst, verpiss dich, verdammt! Dann nehme ich meinen Fabian Schär und das Paket öffnen. Dank meiner Lehre als Pöstler kann ich ganz gut Päckchen öffnen, wie ihr hier seht. Ich bin der Profi im Päckchen öffnen. Wenn ihr ein weiteres Tutorial von Päckchen öffnen wollt, bitte schreibt es in die Kommentare, mache ich auch ein Video da dazu. Nach der Aufgabe mit der Schere kann man das Paket ganz flott aufmachen und natürlich sich darüber freuen, was als Erstes drin ist. Natürlich ein Gutschein von einer anderen Firma. Da haben wir jetzt outfittery.ch, 50 Franken Gutschein. Was man da nicht weiss, man muss irgendwie 150 oder so einkaufen. Dann habe ich einen guten Tipp für euch: Wenn ihr so Gutscheine bekommt, nehmt ihr einfach die Schere und verschneidet die Karte. Ganz einfach. Was nicht darf fehlen im Paket, ist natürlich Verpackungsmaterial. Natürlich, da kann man das nicht wegwerfen, wegen der Umwelt. Darum tue ich gerne darauf schlafen, wenn ich am Livestreamen bin und ab und zu eine Pause brauche. Jetzt kommt natürlich der beste Moment. Jetzt haben wir den Karton vom Razer Raiju Controller und in dem Moment merke ich leider, dass die Lampe auf meine Kamera scheint. Das habe ich jetzt halt müssen schnell beheben. Nachdem ich 3 Minuten an der Lampe rumgefuscht habe und es trotzdem immer noch gleich ist, habe ich natürlich zuerst daran müssen finden, wo man die Verpackung aufmacht. Nach 4 Jahren habe ich es endlich geschafft und schaue mal, was alles drin ist. Zuoberst haben wir ein Papier, das niemand interessiert, habe ich gerade mal weggelegt. Dann haben wir den Controller im Etui drin, den wir den mal neben die Seite legen und schauen wir, was sonst noch drin ist. Da habe ich einen lustigen Rahmen gefunden. Ich habe mal gedacht, vielleicht kann man den an der Fasnacht anlegen, aber ich glaube, ich überlege mir das zweimal. Dann haben wir noch die Beschreibung, braucht man eigentlich heutzutage auch nicht, aber ich habe sie gleich mal auspackt. Und sonst hat es nichts mehr drin gehabt. Also ich habe später noch ein Kabel gefunden, aber ja, das ist nicht mehr auf dem Video. Dann habe ich die Beschreibung ein bisschen angeschaut, vielleicht hat es noch etwas drin und wie wir sehen, hat natürlich etwas drin gehabt. Ein lustiger Kleber, den man aufkleben kann. Und ja, das kann man immer gut brauchen. Bitch, ich fahr nem Bitch, ich fahr nem Ja, das ist er, der Razer Raiju Controller. Und er ist wirklich mega nice, Tasteneinstellung mega einfach. Das erkläre ich euch nicht, das gibt schon x-mal auf YouTube. Ich wollte etwas anderes machen und zwar einfach den Controller auspacken und mit dem spielen. Ja! Da noch ein bisschen Soundporn für eure Ohren, wenn ich auf die Taste klicke und noch die Folie abziehe. Wenn ihr weiterhin sättige Unboxing-Videos gseh wend, wenn ich mir öppis Neues kaufe, dann lasst ein Like da, in den Kommentar vielleicht ein Produkt, das ich kaufen sollte, empfehlen. Dann kaufe ich das vielleicht und mache auch wieder ein Unboxing. Es ist auf Schweizerdeutsch, ich weiß, aber das ist auch mein Ziel. Ich will eine schweizerdeutsche Community haben und nicht so deutsche Hure. Ich habe gerade 50 Abonnenten. Ich hoffe, die Zahl steigt, weil dann habe ich auch mehr Motivation zum Videos zu machen. Ich bringe jetzt auch ein bisschen im Dezember ein bisschen mehr Videos, also ich probiere es zumindest. Und da hoffe ich, dass euch die Videos gefallen und ich mehr Abonnenten bekomme. Vielleicht verdiene ich einmal Geld damit, könnte mir eine neue Kamera kaufen und bessere Videos produzieren. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ciao zusammen, euer Emtar.